Weihnachtssegen von Ernst Freiherr von Wollzogen Nun tu dich auf, du starres Herz, vom rußigen Leben hart gehämmert, Nun sänftige dich, du wilder Schmerz, wenn still der heilige Abend dämmert. Es schüttelt die kristallne Last der junge Waldbaum von den Zweigen, Am trauten Herd ein lieber Gast im grünen Lenzkleid sich zu zeigen. Der Sternenhimmel fern und kalt, in dieser Nacht steigt er hernieder, Und tausend, aber tausend Falt strahlt er aus Kinderaugen wieder. Vom Himmel zu der Erde bauen sich zarte Regenbogenbrücken, Heute magst du jedem Wunder trauen, Und holder Wahn wird dich beglücken. Hast du die Liebe tot gewähnt? Sie heute sie lebendig werden, Der Friede, den du heiß ersehnt, Heute waltet lachend er auf Erden, Ein Kind mit einem Fähnlein weiß, So tritt er bittend dir entgegen. Tu auf dein Herz und beuge leis dein Haupt Dem heilgen Weihnachtssegen.